Moin, servus YouTube. Willkommen zu Icarus, Folge 8. Leck mich doch, schrei mich net so. Mit dem Gruber zusammen. Haha. Ja, nee. So. Is schon e Zeitl her, wo mer's gespielt haben, weil die letzten acht Folgen haben wir vorproduziert quasi. So ungefähr. Du Lügenbold, du. Letzte Folge haben wir, wo is da? Wie waren wir in der Höhle, gell, waren wir? Ja, und da hinten hab ich mein Feld erweitert. Genau, das Feld haben wir da hinten erweitert. Genau. Ja. Und jetzt müssen wir einfach nur noch ein wenig leveln, dass wir mir auf endlich mal da die Werkbank freischalten auf Stufe 10. Dafür brauch ich noch ein Level. Und das da mit dem einfach Sachen killen. Jetzt bin ich Level 9, genau. Und Ressourcen sammeln. Heißt, einfach farmen, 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 dass wir Level kriegen. Genau. Und so machen wir da eine kleine Freiflächen gleich her. Ja. Dass wir da ein schönes Gehege herbauen können. Schau mal schnell mal auf dein OBS. Wenn du in Steuer haust, dann kannst du mir auf minus 18 rauf. Hab ich gleich runtergestellt. Und mich noch ein wenig runtertreiben. Besser. Du bist da sicher, gell? Renn einmal da durch. Wart, gleich. Ich möcht den Stopp noch weghauen. Oh, jetzt hab ich kein Ding mehr. Keine Energie. Talentpunkt. Bist jetzt du schon Level 10 oder wie? Na, Level 9. Obwohl. Ich bin noch Level 7. Okay. Geldschmarrn. Ich wollt schauen, dass mein Inventar nicht zu voll wird. Du nimmst die Sachen und bringst das in die Basis rein. Boah, Cinematic Shot. Warum, was killst du schon wieder? Ein Wolf, der durch unser Haus gegangen ist. Was, durchs Haus? Ja, über Terrasse ist er gegangen. So. Aber bis ich Level 10 bin, glaub ich, darf man noch ein wenig farmen. Weg da. Wieder keine Ausdauer nicht. Das ist auch ein wenig so ein Problem, das stimmt. Ein Haufen Dringer geht drauf auf jeden Fall. Wenn du umeinander haust. Ja. Und wie immer gilt natürlich, gell, wenn's euch gefällt, lasst ein Abo, lasst ein Like da. Wir würden uns mega freuen. Und schreibt's ja gerne in Kommentare, welche Tipps, was mir befallen können oder ob's irgendwelche Oder habt ihr's gespielt? Habt ihr's gespielt, schon selber gespielt? Wollt ich grad sagen, ob ihr irgendwelche Erfahrungswerte schon habt, was wir beachten sollen. Oh, ich bin überladen. Muss schnell lohnen. Do können mer en Steckerl eina. Do können mer en Holzschindel eina. Do kommt das Stoazeug eina. Fasern. Ja, das is jetzt alles an Erz und Stoa drin, müssen mer da nochmal schauen. Ja. Na, aufteilen. Dahinter Knochen, Leder und Ja. Fell. Gut, von dem hab ich nix. Und Fell. Is ja Holz, oder? Ja, na, mit dem können mer noch nix machen. Ja, für den brauchen mer erst en Mörser und dass mer Mehl machen können, oder? Genau. Das können mer Mehl machen. Ja, aus dem Mehl können mer dann im Bachofen Brot backen. Bachofen. Hab Errungenschaft gekriegt, weil ich 10 Hasen gekillt hab. Kriegen, wenn ich die kill. Alter. Hör halt uff. Das is gleich kaputt. Ja, da drüben is ja der Wolf. Der Wolfgang. Das is der Wolfgang. Wolfgang? Der Wolfgang. Wo is der Wolfgang? Da schreit. Wo is der Wolfgang? Da schreit er. Oh, der legt sich hin zum Schlafen. Und Cinematic Shot in den Kopf, Alter. Wir haben noch mehr einen. Liegt bei mir herum. Ja. Bei den Sternen. Professioneller Mitarbeiter bin ich. Genau. Weil ich fünfmal mehr auf so Erzvorkommen draufgehauen hab. Möchtest du quasi mal ein wenig einen Zaun rundum bauen, oder wie? Dass wir mal. Was denn? Ich hab einen Fisch mit der Hucke umgehauen. Weil du gesagt hast, du ein wenig so einen Käfig möchtest bauen. Ja, kein Käfig nicht, es gibt da einen Zaun, weißt du, so wie da. Ja, dass keiner zu uns zukommt. Nein, ich möcht einfach für Tierzäumen und so weiter. Und wenn wir Tiere haben. So. Ja, gut. Macht mehr Sinn. Genau. Ja, do kimmst schun Level uff, gell? Wenn du e paar Bischerl anhaust und so weiter. Keine Ausdauer. Do liegt noch e Wolf, gell? Wo? Achso, ja. Ja, den hab ich noch umgehaut. Können wir etwas ausprobieren. Kriegt man beim Angeln eigentlich mehr Geld? Ah, mehr Geld, sag ich schon, mehr XP. Ja. Jetzt muss ich da noch mal etwas trinken, sonst verdirrscht du. Nein, jetzt hat er noch e bissel verpasst. Jetzt geh, beiß. Komm. Dass ich Level 8 wir. Ah, e paar kriegst du. So, jetzt hab ich neue Talentpunkte freigeschalt. Gleich mal schauen, wo Ausdauer is. Mehr Gewicht, Ertrag beim Abbau von Steinen. Ertrag, Ertrag. Angebaute und Wildpflanzen bringen mehr Samen hervor, wenn Samen gesammelt werden können. Was haben wir noch? Ja, die Nahrungsmitteleffekte. Schieß wie der Wind. Gewährt das Rezept, um im Mörser Schießpulver aus Dünger herzustellen. Das brauchen wir auch irgendwann nochmal noch. Nehmen wir mehr Gewichtskapazität. Können wir ein wenig mehr laden. Da wird man noch e zweite Kiste nafistellen, die nur für Stor is. Was brauchst du denn für die Zäune? Haufen Holz wahrscheinlich, oder? Ja. Wenn's is, geh ich halt Holz farmen. Wir haben genug Holz, genug Stöcke und genug Holz. Ja, weiß nicht, wie viel das du brauchst dafür. Und Stor brauchen wir sowieso, weil wir mehr Holz auf Stor quasi erweitern. Ja. So das ganze Gebäude meinst? Ja. Brauchst voll lang, bis du so einen Stor wegballerst. Du musst halt wirklich von dem Stor alles treffen. Oh. Kommt schon wieder ein Sturm. Wie, der hier vorn gehört aa noch dazu. Was? Du hast den Boden eingekaut, ich hab's genau gehört. Ja, weil ich do net gscheit triff. Ja, dann so a Verbladelzeug drüber, du siehst net, wo du investieren musst. Jetzt halt. Was, wenn du mal en Headshot triffst? Ich triff noch gar net. So schaut's eh aus. Gut, ich geh mir ausleihen. Ja, die Steinkiste is voll. Jetzt pass mal auf. Herstellung. Da haben wir nochmal so groß. Große Holzkiste, 32 Holz. Oh, voll ins Auge. Alter, schreit ihr da umeinander. Alter. Alter. Kann ich die drüber stellen? Nein. Doch, glaub ich, kann man schon, oder? Und du mit den ganzen Stor in oa Kist nei. Kannst du da noch mal en Holzboden herstellen oder so? Ja. Brauch Holz. Warum? Zweite Kiste von vorne is. Man könnte nämlich die da hinstellen. Alter, meine Tastatur fangt schon wieder Spinnen, oder? Da is hi. Stein, Stein. Nutzt du en Stor gleich um? Ja, kann ich machen. Stein, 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 Stein. Sortieren. Boah, jetzt hab ich mich so kurz um 240 Kölle überlohnt. Grad. Oh. Warum greifst du jetzt unser Haus an? So blöd, Alter. Bist du blöd, Alter. So, bei Level 10. Wie bitte? So, Werkbank. Dann Kontaktgerät. Dass er schon Level 10 is und ich grad einmal mit Level 8 angefangen hab. Dann brauchen wir einen Steinofen. Du weißt ganz genau, dass er im Hintergrund schon wieder weitergespielt hat. Ich hab überhaupt net weitergespielt. Er is lauerner. Das war mit Augenzwinkern gesagt. Kochstation lernst du, oder? Was für Kochstation? Ja, vom Rang 2. Da bin ich noch net einmal. Ja, aber da müssen wir jetzt schauen, wer was lernt. Weil es brutal viel is. Also ich hab jetzt das Kontaktgerät gemacht. Also auf Kochstation. Jetzt wart, ich hab jetzt die Werkbank gemacht. Die Werkbank musst du auch machen, hilft net. Ja, das is eh klar. Das Kontaktgerät hab ich und das orbitale Extraktionssystem hätt ich dann noch gemacht. Ja. Dann hätt ich jetzt unten den Amboss gemacht. Ja, dann musst du die ganze Technik reiter durchmachen. Und den Steinofen han ich jetzt gemacht, dass wir zum Bahn schmelzen. Und wenn ich en Amboss unten mach, siehst du, was alles unten beim Amboss dabei ist. Dann musst du den Rest unbedingt machen. Ja. Kommt drauf an, wo's na, weil ich kann das auch, das paar andere Sachen kann ich ja noch machen. Ganz hinten ist Mortel und Stößel, han ich grad gesehen. Den brauchen wir unbedingt, weil dann können wir mehr Essen machen und Zeug. Und ich kann, da ist Mehl, Honigwabe, da Giftpaste, Schießpulver und so weiter. Wir können ja ein wenig sagen, dass ich ein wenig die untere mach, aber wir können auch zwischendurch einfach mal, weil es geht, fangt ja immer quasi mit der jeweiligen Station an, mit dem Tisch. Ja, ich war dann so quasi für die Anbaufläche aus Holz, ein Holzkomposter, weil da kann ich dann Dünger machen und herum ist halt dann so quasi lauter Flaschel. Ja. Mit irgendwelche Tinkturen. Kräuterkundler kannst machen, das passt auch zu dir dazu. Kräuterkundebank, ja. So noch Erhaltungsbank. Ja. Irgendwas wird schon werden. Ja. Da brauchst du erstmal Level. Regenauffangsbecken und nochmal besserer Oxidatauflöser. Ja. Kriegen wir da schon bessere Waffen? Also bessere Pickaxe und ja, so? Wenn ich die am Amboss unten freischalte. Ja. Eisenaxt, Eisenspitzhacke. Ja. Willst Eisenspeer haben oder brauchst du eine Gießkanne? Eimer. Weiß ich nicht, ob das etwas hilft. Eisenschere, Präparatmesser, Milcheimer. Langbogen. Definitiv. Jetzt han ich keine Punkte mehr. Wichtig war, ja gut, Eisenspeer ist wichtig und dann waren mehr andere Werkzeuge, also ja, Axt und. Das han ich grad gemacht, Werkzeuge. Okay. Ah, wie viel Ausdauer, Alter. Ich kann aber keine Ausdauer mehr skillen. Steinmetzmeister. Da gibt's bestimmt auch irgendwelche Tränke, dass du irgendwann nochmal Ausdauer kriegst oder so. Ist halt heute ein wenig eine Farmfolge. Ja. Dann gehört halt leider auch mit dazu. Gehört auch dazu, richtig. So. Dann fang ich jetzt einmal an. Werkbank. Fasern, Holz, Stein und Leder. Holz. Fasern. Sauerstoff niedrig. Oh, Scheiße. So. Dann Stein. Ich hackel mir noch ein wenig Holz. Und Lederknochen. Werkbank herstellen. Unwetterwarnung oder wie? Ja, die nutzen wir noch aus und dann machen wir's wieder, wie wir's jetzt eh jetzt mal gemacht haben, weil jetzt eh schon wieder ziemlich Folgenende ist. Überspringen wir so quasi zwischen die Folgen, oder? Machst du die Werkbank noch? Ja, Do kannst sagen, alle 25 Minuten, halbe Stund kommt do so e scheiß Unwetterwarnung. Ja. Ja, wir zwei aa grad aufs Handy gekriegt. Warum? Weil's dann anscheinend noch wieder drüber zieht. Ups, drinnen. Hey, do hat uns e Winterloch. Ja, do hat das Bertel dagegen gehaut. Sonst fehlt nix, oder? No. Ja, das sin jetzt unsere Steinöfen, oder wie? Mhm. Wieso tepp ich jedes Mal auße? Ich hab gespiert, dass ich auße teppen kann. Haben wir mir Holz geholt? Die, glaub ich, hab ich irgendwo unten, weil ich die brauch für meine Rezepte, oder? Ja, oder draußen im Regenfänger is einer, oder? Ja. Du kannst jetzt Eisen schmelzen, oder wie? Das is ja der pure Wahnsinn. Jo. Schaut's denn da drüben aus bei meine Pflanzel? Schaut ja gut aus. Also im Ofen is aa, also in die Dinge is dann aa Holzkohle drin, wenn du das brauchst. Ja. Snacken wir schnell mal die ganzen Beeren zusammen, bevor sie kaputt gehen. Ah, Kupferbarren kriegen wir auch schon. Und Gold hab ich auch eingeworfen. Ja. Sehr gut. Was kannst du jetzt an der Werkbank machen? Seil, verdichteter Brennstoffziegel, Fell und Seil. Ja, und aktuell kann ich noch Kontaktgerät, Amboss und Steinofen machen. Okay. Amboss braucht 40 Eisen. Ja, dann seht ihr es in der nächsten Folge, tät ich sagen. Ja. Alter, deine Samt is. Dann, schön, dass ihr zugeschaut habt. War zwar heut eine Farmfolge bei uns, oder bei mir mehr oder weniger, aber gehört auch dazu. Ich brauch unbedingt Level, dass ich auch weiter nachkomm nach dem Olli. Ja, jetzt gehen wir nächstes Mal wieder rein. Ich hab einfach auch viel mehr Viecher gekillt wie du. Und die bringen halt schon. Ja, und du bist letztes Mal in die zwei Höhlen gewesen. Ja. Da, wo ich grad mit meine Pflanzen umeinander da hab. Aber ich komm schon irgendwie wieder nach. Jo. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein. Lasst ein Like, lasst ein Abo da. Schaut's gern beim Olli vorbei, der ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Jo. Und dann bis zum nächsten Mal. Habedere. Habedere.